Wer dürfte nicht dazu gehören, nicht sehen, reden oder hören, doch jede Nacht für ein, zwei Stunden bin ich dieser Welt entschwunden, jede Nacht ein bisschen froh, mein Ohr ganz nah am Weltempfänger. Radio, mein Radio, Radio, ich lass mich in den Äthersaugen, meine Hörwerdenaugen, Radio, mein Radio, Radio, So höre ich, was ich nicht seh, stille heimlich, wenn es weh.